Shine Bright Like a Simon, nicht der neue Hit von Rihanna, sondern ein richtig geiles Bier vom Craft Beer Fest Wien. Welche Brauerei das gebraut hat, das können viele von euch schon erahnen. Dem Rest verrate ich in 6 Sekunden. Schön, dass ihr dran geblieben seid und damit herzlich willkommen zur heutigen Bierverkostung. Ich freue mich, dass ihr alle mit dabei seid und mit mir ein Bier, das ich mir vom letzten Craft Beer Fest mitgebracht habe, zusammen verkosten wollt. Denn mein persönliches Highlight auf dem Craft Beer Fest war die Schwarze Rose. Und die hatten dieses Bier hier in der Dose mit dabei. Und das ist natürlich genial, das mitzunehmen. Shine Bright Like a Simon, ein IPA, um genauer zu sein, ein Double IPA mit 7,5 Volumenprozent Alkohol. Das war das erste Double New England IPA von Schwarze Rose. Und das haben sie zum 5. Geburtstag einfach nochmal gebraut. Und ja, Shine Bright Like a Simon liegt daran, dass 3 von den 4 Herrschaften, die hinter Schwarze Rose stehen, Simon heißen offensichtlich. Und die letzten 25% haben sich dann der ganzen Geschichte namentlich gebeugt und gesagt, ja, da bin ich heute auch mal ein Simon offensichtlich. Das Bier hier gebraut mit, was haben wir hier? Gerstenmalz, Hafermalz, Weizenmalz, Haferflocken, Hopfen, Hefe. Und als Hopfen sind Mosaik, Galaxy und Moteca reingekommen. Und das finde ich ja ist auch mal wieder eine sehr schöne, spannende Mischung, die ich auch lang nicht mehr hatte. Ich glaube, das war auch alles, was ich euch über dieses Bier verraten kann. Außer, wie gesagt, dass die Herrschaften beim Craft Beer Fest waren. Und da habe ich mich sehr drüber gefreut, dass Besuch aus ja quasi meiner deutschen Heimat da gewesen sind. Rhein-Main-Gebiet zählt ja dann auf jeden Fall noch dazu. Dann würde ich sagen, schauen wir auch gleich mal, was ein Double IPA von Schwarze Rose kann. Übrigens, das Ganze hier, dedicated to the hops. Also da steht man schon sehr auf hopfenbetonte Biere. Und ja, sie sagen auf der Webseite, dass es ein New England Style Bier ist. Und da kommen ja tatsächlich dann doch so die ein oder andere Schwebstoff da mit ins Glas. Also da ist ordentlich was noch mit drin. Bin mal sehr gespannt, ob das Hefe oder Hopfen ist. In jedem Fall ist da einiges geboten. Getrübte goldene Farbe, eine weiße, ja, intensive Schaumkrone, die sich auch sehr schön ans Glas legt. Die Trübung so gleichmäßig, dass ich einfach sagen muss, naja, was da drin los ist, davon sehe ich nichts. Schau, was die Nase sagt. Boah, ja, da ist relativ viel Hopfen drin, das riecht man. Sehr grün, bisschen tropische Frucht, so Maracuja, Mango-Richtung. Ansonsten aber auch Pinie mit am Start. Also ich würde sagen, der erste Schluck, der kommt jetzt. Cheers! Es ist leichter im Mund als gedacht, aber so richtig schön voll und weich. Ja, die tropische Frucht steht am Anfang. Mango, Maracuja auf jeden Fall. So ein bisschen Ananas mit so einer ganz leichten Säure mit da hinten dabei. Zitrus natürlich auch mit am Start. Aber die tropische Frucht ist schon das, was hier dominiert. Grüner Hopfen auf jeden Fall. Auch das Ganze so ein bisschen dank sogar. Pinie auf jeden Fall. Und was eher untypisch ist für New England Bier, aber es hat auch so eine ganz leichte harzige Note. Also es ist eher so eine Mischung aus West Coast und New England. Bitterorange kommt jetzt hinten auch noch rein. Also da ist gerade fruchtig, tut sich da ganz, ganz viel. Es ist mit einer leicht balancierenden Süße ausgestattet. Und was mich hier echt gefällt, oder was mir echt gefällt, ist so dieses richtig schön dichte, weiche, cremige Mundgefühl. Das ist richtig, richtig toll gemacht, so super vollmundig und einfach ein ganz, ganz tolles, weiches, softes Mundgefühl. Und die 7,5 Volumenprozent, muss ich sagen, die sind auch gut eingebunden. Mittlerer Körper, mittlere Kohlensäure und eine schöne, sanfte, weiche Textur auf jeden Fall. Das liegt so richtig cremig. Wie so ein bisschen so ein samtiges Tuch zieht sich das so über die Zunge und schmeichelt dann da sehr. Nachtrunk ist dann eher wieder auf der fruchtigen Seite zu Hause. So eine ganz leichte Süße kommt auf. Bittere auf jeden Fall. Ein bisschen verstärkt auch im Nachtrunk.
obwohl die Süße dazu kommt. Hopfen ist einfach das dominierende Thema, auf jeden Fall über die Fruchtigkeit, aber auch eben über die Bittere und so ein bisschen harzig, anhängend. Also da ist richtig viel geboten. Und wie gesagt, 7,5 Volumenprozent, ich finde die nicht. Aber muss ich auch nicht. Ich muss das Glas jetzt hier austrinken. Aber bevor ich das tue, gibt es für Shine Bright Like a Simon das Bier, das wieder aufgelegt wurde zum 5. Geburtstag. Und das Ganze aus meiner Sicht völlig zu Recht. Von probierte Frau gibt es dafür 4,5 Punkte für den Simon, der ganz, ganz hell scheint. Von Schwarze Rose aus Mainz. Dann soll es von meiner Seite aus heute gewesen sein. Sagt danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, wir sehen uns auf dem nächsten Craft Beer Fest. Das ging an Schwarze Rose raus, an euch sowieso. Und ansonsten dann würde ich sagen, tschüss Papa, Servus, Prost und Ahoi. Cheers.